auf auf hinaus in die welt guten morgen guten morgen aufstehen die sonne scheint schon oh meine liebste warum bist du bloß so müde schau doch hinaus es ist so wunderschön und was tust du du liegst noch im bett um diese zeit aber schau doch das einzige was dich draußen erwartet ist die arbeit und das ist doch herrlich oder arbeiten macht spaß arbeiten ist schön arbeiten ist toll vor allem 40 stunden in der woche immer der gleiche trott noch meine liebste jetzt sei nicht so noch ein bisschen schneller das leben ist wirklich wunderschön und die paar überstunden die machen doch nichts ja reck dich streck dich meine liebste geh zum fenster lass das licht hinein sei optimistisch stell dir vor es wäre anders du könntest in hololulu sein oder in der karibik in der hänge wer braucht das schon liebste denk doch so wie es ist mit einem unterbezahlten 40 stunden job ist es doch viel viel besser oder meine liebste was denkst du wieder schlafen gehen wie liebste ja ja